Aus diesem Basilikum aus dem Supermarkt kannst du eine schöne Basilikumpflanze züchten, die immer wieder nachwächst und dich den ganzen Sommer mit leckerem Basilikum versorgt. Wie das geht und warum du zuerst eine kleine Pflanze brauchst, das zeige ich dir in diesem Video. Frisch aus dem Supermarkt sieht der Basilikum so aus. Wenn man sich das ganz genau anschaut, ist das nicht eine Pflanze, sondern ganz viele einzelne kleine Pflänzchen. Der Topf ist zum Weiterwachsen viel zu klein. Daher rausnehmen und auseinanderziehen. Denn die Pflanzen brauchen definitiv mehr Platz. Wenn du möchtest, dass dir der Basilikum nicht nur eine Woche hält, musst du ihn zwingend umtopfen, denn in diesem Töpfchen, in dem du ihn kaufst, hat er zu wenig Platz, um zu wachsen und bekommt zu wenig Nährstoffe, selbst wenn du ihn regelmäßig gießt. Das Ganze lässt sich relativ gut auseinanderziehen. Ich ziehe zuerst kleinere Pflanzengrüppchen vom Ganzen weg. Du kannst sie später so als kleinere Grüppchen verpflanzen oder schön einzeln. Ich bevorzuge die Pflanzen einzeln zu nehmen. Ziehe also die kleine Gruppe weiter auseinander, sodass ich einzelne Basilikumstiele mit Wurzeln erhalte. Die werden nun alle in einen wesentlich größeren oder mehrere kleinere Töpfe umgetopft. Ich verwende normale Gartenerde, du kannst aber auch spezielle Kräutererde oder Gemüseerde verwenden. Ich arbeite auch gleich etwas Kaffeesatz mit ein. Dieser ist ein wunderbares und kostenloses Düngemittel. In die Mitte kommt nun eines meiner Basilikumpflänzchen. In diesen kleinen Topf könnten wir auch noch 2 weitere einpflanzen. Ich lasse es aber lieber so einzeln. In diesen etwas größeren Topf pflanze ich 5 Pflänzchen ein. Eines in der Mitte und dann noch 4 rundherum, jeweils schön mit Abstand zwischen 2 Pflanzen. Grundsätzlich topfe ich lieber weniger Basilikumpflanzen ein, damit jede einzelne wirklich genug Platz und Nährstoffe hat. Du könntest nun auch noch etwas Biodünger dazugeben, aber ich habe ja bereits Kaffeesatz verwendet und belasse es so. Basilikum mag es übrigens sonnig und warm, allerdings nicht schon von Beginn weg, denn er muss sich zuerst an die Sonne gewöhnen. Ich stelle mir das ein bisschen vor wie beim Menschen, wenn so der erste schöne sonnige Tag vom Jahr ist, dann bekomme ich manchmal so einen leichten Sonnenbrand, weil sich meine Haut einfach noch nicht an die stärkeren Sonnenstrahlen gewöhnt hat. Und so ähnlich ist es wohl beim Basilikum, deshalb am besten die ersten Tage so eher in den Halbschatten stellen. Danach mag er aber ein sonniges, warmes, windgeschütztes Plätzchen. Besonders wenn es richtig heiß ist, braucht der Basilikum regelmäßig Wasser. Gieße die Pflanzen von oben, allerdings ohne die Blätter nass zu machen. Das mag der Basilikum nämlich gar nicht. Noch besser ist es, wenn du die Pflanze für 15 Minuten in einen Behälter mit Wasser stellst. So kann sie sich von unten mit Wasser vollsaugen. Wichtig, danach gut abtropfen lassen und den Untersetzer später auskippen, damit keine Staunässe entsteht. Und nun ganz wichtig, das habe ich lange falsch gemacht, so erntest du Basilikum richtig. Zupfe nicht einzelne Blätter ab, sondern verwende eine Schere und schneide direkt den oberen Teil vom Stängel ab. Und zwar immer oberhalb von einem Blattpaar. So kann der Basilikum an dieser Stelle wieder austreiben und neue Stängel bilden. Ein Blattpaar muss aber mindestens stehen bleiben. Und mit dem Rest vom ursprünglichen Topf gehen wir jetzt in die Küche. Ich habe hier bereits Olivenöl, Parmesan, Knoblauch, etwas Salz und Cashewkerne vorbereitet. Dazu kommt der Basilikum, den ich bereits von den Wurzeln getrennt habe. Und daraus wird, wer hätte es gedacht, ein leckeres Pesto. Zuerst den Basilikum kurz unters Wasser halten und trocken tupfen. Anschließend die Blätter vom Stängel abzupfen und in ein hohes Gefäß geben. Dazu kommen nun gehackter Knoblauch,
geriebener Parmesan oder Pecorino, Cashewkerne, etwas Salz sowie Olivenöl. Mit dem Pürierstab alles schön zerkleinern. Unser Rezept mit den genauen Mengenangaben findest du auf unserem Blog. Du kannst es aber auch sehr gut an deinen Geschmack anpassen und auch dazwischen kosten und dann bei Bedarf noch etwas mehr von einer Zutat dazugeben. Knoblauch ist übrigens optional, den kannst du auch weglassen. Und für ein klassisches Pesto Genovese werden üblicherweise Pinienkerne verwendet. Die sind in den letzten Jahren aber ganz schön teuer geworden und deshalb verwenden wir heute Cashews. Die sind nicht sehr unterschiedlich vom Geschmack, vom Preis aber schon. Das fertige Pesto direkt zu leckerer Pasta servieren oder in ein Glas füllen. Zum Aufbewahren mit einer kleinen Ölschicht bedecken und anschließend luftdicht verschließen. Im Kühlschrank kannst du das Pesto übrigens sehr gut 2 bis 4 Wochen aufbewahren. Wir hatten es auch schon mal 2 Monate, war auch überhaupt kein Problem. Wichtig einfach, wenn du es öffnest, immer wieder den Rest mit etwas Öl bedecken. Damit zurück zu unseren Basilikumpflanzen. Es sind nun etwa 2,5 Wochen vergangen, seit wir den Basilikum umgetopft haben. In der Zwischenzeit wurden die Pflanzen nur regelmäßig gewässert, ansonsten gab es keine weitere Pflege. Die ersten 10 Tage tat sich wenig, die Pflanzen mussten sich vom Umtopfen erholen. Und du siehst, nicht alle Pflanzen haben überlebt. Das ist vollkommen okay, denn die starken Pflanzen haben angefangen weiter auszutreiben und neue Basilikumblätter zu bilden. Und so wächst er nun den ganzen Sommer weiter und ich kann bei Bedarf immer wieder davon ernten, indem ich oberhalb von einem Blattpaar die Stängel abschneide. An diesen Stellen wächst der Basilikum immer wieder nach. So ein Basilikumtopf aus dem Supermarkt hält dir also locker den ganzen Sommer für ganz viel Pesto, Tomaten, Mozzarella-Salat und viele weitere leckere Rezepte. Aber du musst ihn zwingend umtopfen und die einzelnen Pflänzchen auseinandernehmen. So in diesem Topf geht dir die Pflanze in kürzester Zeit ein. Hast du das gewusst? Schreib es uns gerne in die Kommentare. Nun wünsche ich dir viel Spaß beim Umtopfen von deinem Basilikum und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann, tschüss!